Guten Morgen. Ich muss etwas flüstern, weil meine Familie schläft noch. Es ist nämlich Samstag in der Früh, 4:07 Uhr. Ich bin seit einer Stunde wach, bereite mich schon ein bisschen vor auf den Flug heute. Es geht nach CRETE, einmal hin und zurück von Frankfurt aus mit 2 Stunden 40 Flugzeit hin und 2 Stunden 52 zurück. Ja, das Wetter sieht nicht ganz so gut aus, könnte ein bisschen Alarm geben. Aber ich bin gut vorbereitet und trinke jetzt noch meinen Espresso und dann gehe ich zur Arbeit. Viel Spaß bei den Videos und bei den schönen Bildern hoffentlich des heutigen Fluges.
minimum.
Erde.